Wir parken beim Friseur, oder was? Wir parken einfach vor diesem Café. Das ist ja am Ende der Welt. Ich kann hier rechts oder soll ich links? Boah, Wahnsinn, Mann. Gabi ist ein lustiger Typ, ist ehrlich, sagt auch mal seine Meinung, aber hat immer mal einen Witz auf Lager. Amindo ist sehr stark für seine Größe, sehr schnell, hat einen guten Abschluss, ist ein guter Spieler. Hier wieder geknipst, ganz normale. Ja, bei mir ganz auch. Normaler Ganz Tag. normal die Saison. Ich bin der Amindo, ich bin 21 Jahre alt, spiele aktuell beim ersten FSV Mainz 05. Ich bin Gabriel Vidovic, spiele offensives Mittelfeld bei Mainz 05. Mir gefällt in Mainz super, muss ich sagen. Das Verhältnis zum Team ist super. Ich bin eigentlich mit jedem Spieler gut und ich wurde auch sehr gut aufgenommen. Ich kannte Amindo von früher und es macht auf jeden Fall Spaß. Angekommen in Mainz, erste Training. Da trägst Da du schön, Bruder. Trägst du mit mir schön Da trägst du Leibchen. schön, weil ich dir gesagt habe, trag mit. Es ist ein sehr guter Verein, ein Bundesligist mit guten Ambitionen. Und ich freue mich eigentlich drauf und ich hoffe und glaube daran, dass es auch eine super Zeit wird. Wir haben lange diskutiert, ob es Sinn macht, dass er jetzt hier bleibt, weil er einfach auch im Training richtig gut mitgespielt hat, richtig stark performt hat. Haben uns dann aber dann gemeinsam mit dem Trainer und auch dem Spieler entschieden, es macht wahrscheinlich Sinn, jetzt nochmal ein Jahr in der Bundesliga richtig viele Einsatzminuten zu bekommen. Amindo, wo wir relativ früh die Leihe mit Mainz eintüten konnten, das heißt, er konnte die Vorbereitung mitmachen, spielt, kriegt seine Einsatzzeiten, jetzt in St. Pauli auch getroffen, ein Tor gemacht. Ein Spieler mit großem Potenzial, eher ein kleiner Stürmer, aber ein bulliger, ein kräftiger, der weiß schon, was er will. Gesundes Selbstvertrauen, nicht überzogen, aber setzt sich damit in Mainz auch durch. Ich fühle mich sehr wohl in Mainz, ich wurde hier super aufgenommen, auch von der Mannschaft, vom Verein. Die Stadt ist eher ruhig, was auch gut für mich ist. So kann ich immer abschalten nach dem Training. Einfach ein mega Gefühl, in der höchsten Liga zu spielen, die es gibt. Und wenn ich das bei diesem Verein machen darf, dann ist das für mich natürlich eine Ehre. Und ich versuche natürlich jedes Mal mein Bestes zu geben, wenn ich für diesen Verein auflaufe. Das ist Bundesliga, also schon sehr hohes Niveau. Und sie behaupten sich da. Amindo macht schon Tore, jetzt 2 Tore in 7 Spielen. Das ist schon eine gute Quote für einen jungen Spieler. Da ist aber immer noch Luft nach oben. Ja, mein erstes Bundesliga-Tor war gegen Augsburg, in Augsburg. Es war natürlich unglaublich, ein Tor zu schießen in der Bundesliga, was natürlich mein Ziel war, aber einfach, wenn es passiert, ist es einfach ein mega Gefühl. Dann das zweite Tor zu schießen zeigt, okay, man will mehr Tore. Seid ihr nur ausgeliehen? Ja. Spielt ihr eigentlich bei Bayern? Ja. Kennst du Kimmich? Ich kenne Kimmich, ja. Kennst du Musiala? Ja. Ich hab sein Trikot. Stark, jetzt brauchst du meins. Ey, Bello, kommst du mit? Ey, Bello, kommst du mit? Komm mit. Ey, das ist der Bello. Unterschriften holen, ne? Nee, wir machen hier Videodreh von Bayern. Cool, habt ihr keine Autokonkurrenten dabei? Ich habe meine in meinem Auto und das ist zu Hause. Das ist hinter euch sein Auto. Was? Warte. Nein, hup zurück, hup zurück. Elmen Barkok, geht dahin. Alle, geht alle dahin. Hier, geht alle, hier in deine Hülle, deine Hülle. Gib deine Hülle. Geht alle zu Elmen. Wenn man zum FC Bayern Campus kommt, ist es schon was anderes. Ich glaube, es ist mit das Beste, was es in Deutschland gibt. Mit einem super Gym, mit einem Internat, wo Jugendspieler wohnen können, die von weiter weg kommen. Die Zeit am FC Bayern Campus war sehr schön. Viele Highlights waren in der zweiten Mannschaft, wo ich unter dem Michelis ja schon gut gespielt habe und viele Tore und Vorlagen gemacht habe. Ja, der Campus bringt sehr viel, auch natürlich fußballerisch. Du trainierst jeden Tag auf höchstem Niveau mit guten Trainern, mit guten Mitspielern und ich glaube, da ist es normal, dass du automatisch von Tag zu Tag lernst.
Der Konkurrenzkampf ist natürlich hoch, hatte aber nie das Gefühl, dass ich gesagt habe, okay, das ist jetzt mein Konkurrent, ich muss den hassen oder so. Sondern es ist mein Konkurrent, aber es ist auch ein Freund, den man kennengelernt hat. Der Bessere setzt sich durch, der Bessere setzt sich bis ganz nach oben durch. Meine Leihe zu Arnheim kam zustande, weil ich selber und die Leute im Verein gemerkt haben, dass das Wichtigste ist, dass ich jetzt Spielpraxis brauche und so viel wie möglich spiele. Ich habe da mein erstes Profitor gemacht. Die erste Profitor. So freundlich. Das war auch ein sehr schöner Tag und ein sehr schönes Erlebnis, aber auch allgemein. Ich habe Tore gemacht, viel Spielzeit gehabt, gute Leute, gute Freunde kennengelernt, mit denen ich immer noch sogar fast täglich in Kontakt bin. Das war auf jeden Fall ein positiver Schritt und wichtiger Schritt für mich. Für uns, für die Kaderplanung als FC Bayern München, ist es schon immer im Hinterkopf, welche Spieler haben wir wohin verliehen und was ist wirklich der Plan, wie lange sollten sie dort bleiben. Was passiert im Best Case, wann können wir ihn zurückholen und was können wir weiter planen. Mein erstes Bundesligaspiel, das war in Bielefeld. Ich hatte auch zum Glück noch ein paar Ballkontakte und 2, 3 Aktionen. Und dann erst später, wo ich in die Kabine kam und mein Handy angemacht habe und die ganzen Nachrichten gesehen habe, da habe ich so erst realisiert, wow, das war jetzt mein erster Bundesliga-Einsatz. Ich bin angekommen damals mit 17 in die U19. Dann habe ich mein Profidebüt gegeben im DFB-Pokal. Das ist das schönste Gefühl, in der ersten Mannschaft vom FC Bayern zu spielen und dann noch in einem Pflichtspiel. Dann habe ich mich leider verletzt in dem Spiel. Natürlich denkt man dann immer so, was wäre wenn, aber ich glaube, die Verletzung hat mich trotzdem weitergebracht auf meinem Weg. Erstmal wurde ich gekauft von Kräuter Fürth, direkt von der zweiten Mannschaft von Bayern München. Es war natürlich eine eigene Entscheidung, den Verein zu verlassen, weil ich gemerkt habe, dass es schlauer für mich ist, einen Step weiter zu gehen von der Regionalliga, weil ich gemerkt habe, dass ich gerade nicht drankomme einfach in der ersten Mannschaft. Sieb letztes Jahr in Kräuter Fürth eine sehr gute Saison gespielt für den Zweitligisten, der sich vielleicht so einen Spieler gar nicht leisten kann. Eine großartige Möglichkeit, einen top-talentierten Spieler zu haben. Und wir als Bayern München haben einfach die Möglichkeit, dass der Spieler sich auf das Niveau von Bayern München entwickeln kann. Aber wir haben auch Losglück. Das ist ja Wahnsinn. Na, das ist kein einfaches Los. Ich habe es gar nicht mitbekommen, ne? Ich habe nur gehört, irgendwann einer sagt, ja, mein Spiel gegen Bayern. So wie? Ja? Nee, geht gar nicht. Das Pokalspiel gegen den FC Bayern ist natürlich für Mindo und mich schon was Cooles. Wir versuchen, die Münchner in Schach zu halten. Der DFB-Pokal schreibt seine eigenen Gesetze, deswegen versuchen wir natürlich 100% zu geben und alles auf dem Platz liegen zu lassen, was wir können. So, gerade ankommen hier in Mainz am Stadion, halbe oder dreiviertel Stunde noch zum Spiel. So, jetzt sind wir live hier im Stadion beim Aufwärmen. Gabi und Armindo dürfen von Beginn an spielen, natürlich spezielle Situation. Flutlicht, emotionale Atmosphäre und ein hochmotivierter Gegner. Auf den FC Bayern wartet ein Pokalfight, wie er im Buche steht. 2 in der Startelf, die von uns an Mainz 05 ausgeliehen sind. Gabi Vidovic und Armindo Sieb von Beginn an dabei. Da ist das 1:0! Jamal Musiala macht's! Mainz versucht es jetzt auf Sieb. Die haben da keine großen Stürmer vorne drin. Sieb und Vidovic sind eher die spielerischen Stürmer. Die Bayern mit dem zweiten Treffer in der Nachspielzeit der ersten Hälfte. 4:0, überragend. Am Ende vom Spiel ist man 4:0 geblieben. Es war schon eigentlich, wie ich es erwartet habe, dass es für Armindo und für Gabi speziell vorne sehr schwer werden wird.
Meine Ziele sind, so viele Bundesligaspiele wie möglich zu machen, versuchen Stammspieler zu werden. Mein Ziel ist, so gut wie möglich zu werden. Am Ende des Jahres der bestmögliche Gabriel zu sein. Warte mal. Amo, siehst du das? Bleib locker.